der Garten 2023 mit Elektrogeräten von Stihl. Das kennt man von den Profis im Wald, aber das hier ist jetzt eine extra Serie mit Akkus. Grüß dich, du bist der Michael, hallo. Hallo Michael, Kulling. Du kommst aus Vorlautern, das ist hier im Saarland und hast selbst einen Garten? Ja, natürlich, ja. Der Vorteil ist, dass du relativ intuitiv anfangen kannst zu mähen. Du musst kein Kabel verlegen, du musst nicht irgendwie gucken, wo es irgendwie läuft. Ist die Akkutechnik mittlerweile zuverlässig oder gehen die immer noch so oft kaputt, die Akkus? Nein, also wir haben da schon eine Lebenserwartung von 7 bis 10 Jahren mindestens pro Akku. Ja, und bei richtiger Lagerung halt. Und ja, die sind halt auch sehr zuverlässig. Sehr zuverlässig. Preis von so einem Akku, was kostet was bei den großen Geräten? Das kommt drauf an, ein paar 100 € sind es schon, je nach Akkugröße und Laufzeit einfach. Aber ja, so 100 bis 200 € beginnt der Akkupreis. Das heißt, es gibt verschiedene Größen. Hier ist jetzt ein Akku drin. Das ist ein Rasenmäher, unverkennbar, kostet 509 €, RMA 339C. Akku-Rasenmäher von Stihl. Baut Stihl die selber? Ja, Stihl hast du selbst produzieren, in eigenen Werken. Also echte Stihlqualität. Echte Stihlqualität. Ja, das war ja so, also die haben nicht irgendwas gekauft in Fernost und nur ihren Aufkleber drauf gemacht, da steht Stihl dahinter, richtig? Richtig, da ist Stihl dahinter. Ja. Was haben denn die Grünen mit Stihl zu tun? Es gibt ja noch einen zweiten Hersteller, die sind irgendwie jetzt zusammen, glaube ich, oder? Ja, das war früher Viking, war das, die Grünen. Ja, das war auch immer schon bei Stihl. Ja, man hat das Ganze jetzt zusammengefasst, alles praktisch von grün auf orange gemacht, ja, und sind aber die gleichen Produkte. Also echte Profis. Wo ist da der Unterschied? Also die Größe, ich nehme mal an, das hier, der ist wahrscheinlich für den kleinsten Rasen? Der rechte? Hier? Der rechte ist für den kleinsten, der ist bis ca. 200 Quadratmeter ausgelegt, ja, auch vom Mähmesser. Und dann gehen wir halt immer größer und immer mit unterschiedlichen Verbesserungen. Die 200 Quadratmeter, kann der die mit einem Akku oder hält der nicht durch? Ja doch, die packt ja schon mit einem Akku. Es kommt halt immer darauf an, welcher Akku, weil es gibt 3 Akkumöglichkeiten in der Serie, der AK10, der AK20 und der AK30. Dementsprechend Laufzeit ist halt einfach gegeben. Ja, und in dem Fall ist mit dem AK20, je nachdem wie schnell ich da durchkomme durch den Rasen, kriege ich da schon 200 Quadratmeter hin. Kommt natürlich auch auf die Wucherung des Rasens, auf die Dichtigkeit des Rasens an, ob ich muss eventuell sogar zweimal oder langsamer drüber gehen. Der hat einen Auffangkorb, wenn ich den nicht benutze, mulcht der oder? Nein, das kleinste Modell kann das nicht. Ab dem größeren Modell gibt es ein Mulchkit, da ist die Möglichkeit da. Ansonsten haben wir halt den Auffangkorb. Oder liegen lassen. Oder liegen lassen, ja. Das würde ich aber auf Dauer nicht. Genau, wenn du mal gerade den mal anhebst, dass wir mal drunter gucken können. Wie lang hält ungefähr das Messer? Was denkst du? Ja, so 2 Saisons mindestens. Und danach müsste man halt schärfen. Also scharfen. Wenn man nicht schärft, habe ich schon gesehen, dann wird der Rasen so richtig abgerissen. Das Ergebnis wird dann nicht mehr so schön. Also es soll Leute geben, die scharfen gar nicht. Gut, habe ich verstanden. Das heißt, du steckst einen Akku rein. Hier ist jetzt ein Akku drin. Der ist kompatibel zu allen? Ja, aus der Serie, aus der Kompaktserie ist das der Akku für verschiedene Geräte, auch für einen Rasenmäher natürlich. Ja, wenn du mal kurz zeigst, den Akku bitte. Steckt hier vorne drin, hat noch ein bisschen Power, können wir gleich mal anmachen. Das ist er. Das ist der 20er? Das ist der 20er, ja. So, der 30er ist höher oder wie funktioniert das? Nein, der ist gleich groß, der hat nur im Inneren mehr Batteriezellen und dadurch auch eine größere Spannung und die Reichweite ist einfach deutlich besser. Okay, so, der steckt drin, 509 €. Da ist jetzt ein Akku dabei, der AK20 und auch ein Ladegerät dabei. Da ist jetzt schon der AP300 dabei, 1079 €. Ist der auch stärker hier vom Motor? Ja, also der ist im Gesamten deutlich stärker und größer. Hier haben wir auch nicht nur eine andere Serie, hier haben wir nämlich die Pro-Serie. Ja, und da ist halt der Akku auch in einer anderen Form und der ist halt für größere Flächen ausgelegt. Und speziell bei diesem Rasenmäher haben wir sogar noch die Antriebsmöglichkeit, wo man... Er fährt selber. Na, er fährt selber nicht, aber man muss schon mitgehen, aber man kann ihn praktisch ja, rollen lassen sozusagen. Unterstützt wird das so ein bisschen. Ja. Okay, das Gerade heißt, am Hang ist das sehr wichtig. Da ist es sehr entscheidend, dass man da diese Krafteinwirkung halt noch hat. sind die sehr laut? Kann ich hier sonntags mähen? Ja, sonntags generell nie, ist ja Ruhezeit, ja, aber Wenn die so leise sind, dann ja, das sind nicht die Modelle, das ist der Aimo, wo so leise ist. Aber sonntags ist halt Ruhetag, da darf man nicht, sollte man nicht. sehr schön. Mach mal an hier, wir haben einen kleinen Akku mal reingemacht, dass man mal ungefähr hört, wie der klingt. So.
Ist schon hörbar, deswegen sonntags nicht machen, aber kein Vergleich zum Benziner, oder? Nee, das ist nochmal anders. Beim Benziner haben wir auch einfach verschiedene andere Komponenten, wie zum Beispiel das Benzin an sich. Ja, wir haben einen Vergaser, der gereinigt werden muss unter Umständen, wenn er länger steht. Das ist halt bei Akku nicht. Da hat man im Prinzip sein Gerät und den Akku. Den Akku legt man gesondert vom Gerät hin und dann kann man den nächstes Jahr ohne Wartung sofort wieder einsetzen. Okay, muss ich mich nicht drum kümmern. Nimm mal den Akku raus, denn das System ist ziemlich cool. Man kann also nicht nur einen Rasenmäher betreiben mit dem gleichen Akku, sondern auch zum Beispiel eine Kettensäge. Genau, ist auch möglich, alles aus der gleichen Serie. Bei der Kettensäge brauche ich halt mindestens den AK20 Okay. und dann kann ich das auch bedienen. So, ich nehme an, dass da war ein Dummy oder was wir drin hatten? Das war ein Dummy, ja. Okay. In der Ausstellung haben wir keine echten. Ich gehe mal weit weg, weil da habe ich großen Respekt vor. Das ist eine richtige Kettensäge. Das ist eine richtige Kettensäge, ja. Krass. Also kein Spielzeug, aufpassen. Nein. Schutzkleidung, Hose, alles, oder? Hose, Schutzbrille, natürlich. Ja, Sicherheitsschuhe. Aber hier mal kurz anlassen kann man, oder? Ja, das geht kurz. Und die hält wie lange durch? In Minuten? Was denkst du? So 45 Minuten, je nach Akku. Echt? Hält die durch, ja. Okay. Oder 80 Schnitte etwa. Ich hatte mal so einen Hochentaster, der ging keine 10 Minuten. Also da war ein kleinerer Akku drin. Ist auch schon 15 Jahre her. Das heißt, die Akkutechnik ist viel besser geworden. Ja, definitiv. Die entwickelt sich stetig weiter. So, Preis von der, was kostet die? Die liegt jetzt bei 359, immer im Set mit Akku und Ladegerät. Gibt es aber natürlich alles auch einzeln. Einzeln, dann ist es wahrscheinlich ein bisschen günstiger. Ja. Am besten machst du nochmal drauf. Das Öl ist Kettenöl, oder? Ich nehme an, das ist kein Motoröl. Nee, das ist Kettenöl, wo halt regelmäßig muss aufgefüllt werden. Dafür gibt es hier einen Schacht. So, und das wird voll gemacht? Das wird voll gemacht. Man hat eine Füllstandsanzeige hier vorne und dementsprechend wird das dann regelmäßig nachgegeben. Ketten und so habt ihr auch da? Ja. Gut. Was ist da zu tauschen schon mal? Was wird gerne mal genommen? Also ich weiß, zum Beispiel meine Kette, die lenkt sich ja im Laufe der Zeit so ein bisschen. Man kann das nachspannen. Ist das schwierig bei dem? Nein, das ist sogar werkzeuglos in dem Moment. Das kann man hier über diese Schiene, hier löst man im Prinzip ein bisschen und kann dann hier über diesen Spanner nochmal nachspannen. Okay, und dann verstehe. wieder hier festziehen. Genau. So, jetzt kannst du den gleichen Akku holen. Hol ihn mal raus. Und dann hast du einen Blower. Hier so ein Teil für die ganz Faulen. Ich zeige es mal gerade. Wobei ich benutze das selber eigentlich mit 230 Volt. Ist immer interessant, denn ich habe vorne dann diesen Trichter einfach abgenommen und habe 230 Volt, da habe ich den in der Hand. Mit einem riesen Kabel ist immer nervig, aber hier bin ich mal gespannt. Mach mal rein. Und der hält auch so lange, oder? Also hier haben wir etwa 25 Minuten Laufleistung durchgehend. Ja. Okay. So, und da vorne ist noch eine Düse drauf. Mach mal an. Krass. Okay, also für den kleinen Garten von heute kannst du das machen. Heißt, ist das der hier? BGA? Genau, ja. So, BGA 30, ein Akkublasgerät und eine Heckenschere. Gerade Heckenscheren finde ich besonders praktisch mit Akku, weil da schneide ich mir grundsätzlich immer die Kabel durch, ja, bei Heckenscheren. Genau, das passiert leider des Öfteren mal, ja. Ist aber bei Akku halt nicht mehr. Ich habe das lästige Kabel nicht mehr und habe separat nur noch mein Akkuladegerät, wo ich halt regelmäßig die laden kann. Ja. So, dann auch hier mal kurz zeigen. Das ist eine Heckenschere, 289 €. Also liebe Hausfrauen und Hausmänner, wenn ihr eurer Frau oder eurem Mann was schenken wollt, kauft gleich die ganze Serie auf einmal. Astdicke, was kann die? Normale Hecke, oder? Normale Hecke, auch schon ein bisschen ins Unterholz. Also man sieht ja schon, die ist halt dementsprechend schon gut vom Durchmesser. Ja, mach das nicht. Ich kann. Okay, aber da ist ein Schutz dran, oder? Kann nichts passieren. Ja gut, ich habe ja jetzt den Akku gar nicht richtig drin. Ich habe ihn nur in seiner Halterung, da kann jetzt nichts passieren. Ja. Okay, macht das nicht zu Hause, also was ihr gerade gemacht habt, denn, liebe Kinder, steckt da keinen Finger rein. Das Ding hat so viel Power, das schneidet den Finger ab, oder? Das wird schon eine unschöne Sache, ja. Ja, sehr schön. So, zeig mal. Also auch hier anmachen. Ist auch ein Schutz dabei, so ein Schutzmechanismus, dass er nicht losgehen kann von allein? Also vorne mit so einem Hebel? Also Punkt 1, wir haben ja den Akku in der Ruhestellung, jetzt ist er nicht aktiv. Ja, und haben dann natürlich, wenn er aktiv ist, haben wir mehrere Punktsicherungen. Das heißt, ich habe einmal hier die Sicherung, muss dann meinen Handballen hier auflegen, muss hier drücken und habe dann die Möglichkeit, über diesen Punkt
zu wählen. Und sobald ich etwas verliere, geht Du sie hast automatisch aus. im Prinzip beide Hände im Betrieb. Die Ja. können gar nicht vorne Ja, die rein. können nicht zum Sägeblatt in dem Moment. Ja. Auch bei Haustieren aufpassen. Ich sag nur, das sind alles gefährliche Werkzeuge, sieht alles so easy aus, aber es gibt genug Schutzkleidung. Also Minimum würde ich mal empfehlen, auf jeden Fall eine Schutzbrille. Das kann nicht schaden. Ne? Ja, Schutzbrille auf jeden Fall und ansonsten halt dementsprechend auch Arbeitskleidung. Gut. Arbeitskleidung, Gehörschutz, das wird hier wahrscheinlich weniger im Einsatz sein, vielleicht beim Blower oder hier beim Rasenmäher, weil die haben ja doch Geräusche, aber wie gesagt, Arbeitssicherheit ist wichtig. Dann ein Rasentrimmer, der ist schon wieder der gleiche Akku. Immer noch der gleiche Akku, ja. Okay, wir kommen gleich zu einer anderen Serie. Das sind Kleinstgeräte, die total süß sind, die eigentlich so aussehen, das wären so aus der Puppenstube, aber das ist nicht so. Die sind genauso gefährlich. Bitte nicht rumliegen lassen, weil Kinder könnten das als Spielzeug identifizieren. Und das ist ein Rasentrimmer. Was mich immer so genervt hat, ist, dass ich immer das Gefühl hatte, dass die Schnur immer weg war. Was habe ich denn falsch gemacht? Ja gut, die Schnur verbraucht sich natürlich mit der Zeit, aber die kann man natürlich ersetzen und da gibt es eine Funktion am Rasentrimmer, wo, wenn man sie auftitscht, verlängert sich die Schnur wieder automatisch. Okay, das heißt, ich drücke den von unten ein bisschen bei. Auftitschen heißt gegendrücken auf dem Boden. Auf den Boden. Okay, sehr schön. Wenn du den mal in die Hand nimmst, bitte. Ist er schwer? Nein, also er hat jetzt 3,5 Kilo. Ja. Also gar nichts. Nein. Plus Akku, oder ist er schon drin? Der kommt noch dabei, der liegt so bei 1,2 Kilo, aber da der Akku sich hier oben befindet, ist das vom Gewicht her so ausgebreitet, dass man auch optimal längere Zeit damit arbeiten kann, weil der Schwerpunkt hinten ist. Wenn du auch da mal kurz einen Akku reinmachst, kann man das Geräusch mal hören. Auch hier wieder die Sicherungsfunktion. Okay. Ja. Jetzt ist er im Prinzip aktiv und auch hier habe ich wieder mehrere Punkte, die ich drücken muss, damit er überhaupt startet. Ja, schön. Also, Trimmer haben wir auch abgefrühstückt, 289 € von Stihl. Und das ist übrigens wirklich ein Spielzeug. Und jetzt kommen wir mal. Und das ist der AS2-Akku, das sind die kleineren Serien, die haben kleinere Akkus, weil da machen die großen Akkus gar keinen Sinn, oder? Nee, also da ist eine separate Serie, speziell für diese kleinen Akkus, die halt immer erweitert wird mit zusätzlichen Geräten. Wenn man gerade deine Hand daneben hältst, weil sonst können sich die Leute nicht vorstellen, wie groß das ist. Das Ding ist winzig. Nimm es mal in die Hand. Hast du hier eine Batterie, die ein bisschen was hat? Da ist eine. So, heißt, steckst du ihn rein. Wie lange läuft der an? Eher ungefähr so 25 Minuten mit dem Akku. Wie goldig. Das ist so gedacht für kleine Ästchen. Genau, zum Entasten bis 4 cm kann man da 25 Minuten problemlos damit arbeiten. Mach mal an. Krass. Kenne ich aus dem Horrorfilm. So, ist so. Da vorne ist noch eine Batterieanzeige. Genau, also hier habe ich nochmal eine Anzeige, wie voll der Akku im Moment ist, ja, damit ich dementsprechend reagieren kann. Auch hier ist das spannende Werkzeug los. Ist ja süß, die kleine Kette, aber ich glaube, das Ding, das hat richtig Power, oder? Wenn du da Ja, vor allen Dingen, es ist eine Kettensäge, das darf man nie vergessen. Es ist zwar eine Handkettensäge und einer der kleinsten überhaupt, ja, aber es ist immer noch eine Kettensäge mit dem richtigen Kettensägenblatt drauf. Also gefährlich. Ja. So, also kein Spielzeug. Bitte nicht rumliegen lassen, wenn die Kinder da sind. Kostet 179 €, GTA 26. Dann der gleiche Akku passt auf die Strauchschere. Das ist quasi eine Heckenschere in klein. Und auch da mal bitte zeigen, die HSA 26. Also rein und dann Feuer frei. Okay. Ja, das Schlimmste, was ich mal gesehen habe, war eine Papierschneidemaschine. Die kann so ungefähr 30 cm Papier auf einmal durchschneiden. Die hatte noch mehr Sicherung. Die hatte noch Infrarot und musste mit beiden Beinen, mit beiden Armen und so weiter. Ja. Also ich habe immer großen Respekt vor solchen Geräten. Denn mir ist tatsächlich mal bei einer Kettensäge die Kette komplett abgesprungen und gerissen. Und die schleudert dann richtig rum. Deswegen, also Schutzkleidung, bitte kauft euch bei Kettensägen, vielleicht bei der ganz kleinen. Auch bei der ganz kleinen ist immer noch eine Kettensäge. Ja. Bei der ganz großen natürlich, ja. Ist immer eine Sicherheitsschuhe, Arbeitskleidung, so schnittfeste Kleidung, eine Brille dementsprechend, ja, auch ein Gehörschutz. Ja. Die hat Power. Wenn die abspringt, dann
Kann ja immer mal passieren, sie geht kaputt. So, dann, was ist das für ein Ding? Ein Staubsauger? Das ist ein Staubsauger, genau. Wie goldig. Auch Also, gleich. ich brauche nie wieder einen Dyson. Der funktioniert ein bisschen anders. Der hat keinen Zyklon, sondern einen ganz normalen Filter, oder? Der hat einen normalen Filter, genau. Hat der Power? Geh mal vorne drauf. Ja, der hat. Also gedacht ist das, wenn du ja sowieso schon das alles hast, die ganzen Akkus und so, da kannst du das auch noch kaufen. Also SEA 20, das haben wir schon gezeigt. Und das ist was hier? Das Ding hier? Dieser Stab, der ist. Das ist die Verlängerung für die. Das ist die Verlängerung für die HSA, weil das Messer ist für die Rasenkanten gedacht. Hier kann ich das Ganze auch verlängern, mir einstellen, wie ich das will, auch in der Höhe und kann dann mit einem Rad, kann ich noch zusätzlich hier praktisch im Stehen die Rasenkante schneiden. Das passt nicht auf die Kettensäge, oder? Die Verlängerung. Nein. Sicher? Ja, die passt nicht. Hast du mal probiert? Ja. Mach mal. Die passt nicht. Weil das sieht so ähnlich aus, weil die Ja, also vom. Zuführung ist die gleiche. Passt nicht drauf, oder? Das Modell passt nicht. Okay. Ja, da kommen mir schon so Ideen, so Hochentastung und so. Vielleicht Dafür nicht gedacht. Vielleicht kommt sowas mal, das weiß ich nicht, aber das ist nicht dafür gedacht. Okay, so dann der Blower für den kleinen. Ah nee, die sind fest verbaut, die Akkus, gell? In dem Fall sind sie jetzt fest verbaut bei der Serie, genau, das ist die Einstiegsserie. Da hat man alles im Set auch mit drin. Der Akku ist fest verbaut, man hat ein separates Ladegerät natürlich und die Anzeige ist auch hier gegeben. Ich nehme auch noch Lithium, oder hier drin? Ja. Okay, auch hier. So, und da hast du das gleiche nochmal als Heckenschere. 139 € sind ja doch wesentlich günstiger. Aber klar, wenn da natürlich der Akku kaputt geht, sind die dann gedacht zum Wegwerfen oder kann man den Akku tauschen? Nein, also den kann man tauschen. Ja? Es ist dann kein Elektroschrott. Im Gegenteil, man kann das Gerät weiter nutzen. Stihl steht auch für Nachhaltigkeit bei ihren Produkten und so ist auch das hier möglich. Mach mal an, bitte. Auch hier mal das Geräusch mal testen. Hat der Power oder? Bitte? Hat der Power? Weil, also meiner ist so stark, da fliegt alles weg, aber der hat auch 230 Volt, aber für so kleine Sachen, Blätter und so geht's. Ja, also Blätter auf trockenem Asphalt, halt trockene Blätter, kann ja ca. 200 Quadratmeter mit einer Akkuladung machen, das ist kein Problem. Okay. So, und das gleiche dann nochmal als Kantenschneider, der war sogar im Betrieb. Habt ihr mal getestet bei euch oder wie? Ja, wir verleihen auch gerne mal Geräte zum Testen beim Kunden vor Ort. Die Möglichkeit gibt es also auch. Und in dem Fall war das so, ja. So, und noch ein bisschen Zubehör, das ist da. Ist die echt? Nee, da ist ein Dummy, oder? Das ist eine Kinderspielzeugsäge. Eine Kinderspielzeugsäge. Da braucht man jetzt nicht unbedingt einen Schutz. Da muss der Papa aber schon Baumfäller sein, oder? Damit das Kind sowas kriegt. Nicht unbedingt. Okay. Ich wüsste nicht. Also ich hätte da so nach 2 Minuten die Lust verloren. Aber man kann sowas kaufen. Eher ein Gag, oder? Ja, es ist halt ein Kinderspielzeug, ja. Michael Kulling, ich glaube, wir haben schon mal ein Video gedreht, gell? Kann das sein? Das war so ein Rasenroboter, oder? Ja. Und da sind wir. Also alles von Stihl. Heute ist der 22. März 2023. Das ist ein Tag nach Frühlingsanfang. Heute ist erst mal 20 Grad. Warst du draußen? Noch nicht, aber das werde ich noch tun. So, last but not least, da haben wir Videos drüber gedreht. Das sind Rasenroboter von Stihl. Wo geht's da los vom Preis? Ist das der kleinste? Das ist der kleinste, da beginnt es bei 1099 €. Das ist der RMI 422 und der kann jetzt bis 800 Quadratmeter. So, und das sieht ziemlich groß aus. Genau, es geht hoch bis insgesamt 5000 Quadratmeter. Hier haben wir den 632, der kann bis 3000 in dem Fall. So, wenn ich das Ganze haben möchte, eure Firma heißt wie? Die Firma Aquasar in Saarlouis. Warte, ich zeig mal, das ist ein T-Shirt an. Aquasar in Saarlouis. Ihr seid neben Globus. Die postalische Adresse? Holzendorfer Straße 6 in 66740 Saarlouis. So, habt ihr schön umgebaut. Das war viel Arbeit. Habt sogar das Ganze gemacht. Ihr habt die ganze Ausstellung habt ihr stark vergrößert. Hier sind die Whirlpools, da vorne die Gartenausstellung. Das kennt man hier, aber jetzt mit Stihl, wie gesagt, da nochmal, also wenn man das haben möchte. Ihr habt vieles da auf Lager. Warum? Ihr habt einen großen Versandhandel, deswegen habt ihr eine große Lagerhaltung und habt fast alles lieferbar, ne? Das ist richtig, ja. Danke, Michael. Bitte.